Komm, Heiliger Geist, mit Deiner Kraft, Deinem Mut, Deiner Weite, Deiner Hoffnung. Überrasche uns. Lass uns an uns selbst Seiten entdecken, die wir noch nicht kannten. Nimm von uns die Angst vor dem Morgen, die Furcht vor der Wahrheit, das Zögern vor dem Echten. Erleuchte und bewege uns, leite und begleite uns, jetzt und alle Zeit. Amen.